Hallöchen ihr Lieben und willkommen zu diesem hübschen Oberteil. Für dieses Oberteil benötigt ihr euren Brustumfang, es sei denn ihr sagt, eure Hüfte ist breiter und das Ganze soll nachher auch über die Hüfte gehen, dann selbstverständlich den Hüftumfang. Ich häkel hier wie immer für Größe M und nehme den Brustumfang. Hier gehe ich immer von einer Größe von 100 cm Umfang aus. Diese teile ich durch 2 und komme somit auf 50. Und da das Ganze hier etwas lockerer sitzen soll, müssen wir dann 10 cm drauf rechnen. Plus 10. Das heißt, ich wäre dann bei 60 cm. Also einmal Brust- oder Hüftumfang ausmessen, durch 2 teilen, damit ihr Vorder- und Rückteil raus habt. Und auf diese beiden Teile jeweils 10 cm mehr raufrechnen. Also hier wird mein Vorderteil 60 cm breit und mein Rücken 60 cm breit. Als nächstes nehmt ihr euch entweder von einem Pullover oder an euch selber heruntergemessen die Maße von unterm Ärmel, wie lang euer Projekt werden soll. Soll es bis auf Hüfte gehen, über den Bobbes gehen oder nur ein ganz kurzes Oberteil werden. Das kann hier jeder machen, wie er meint. Ich habe mich hier diesmal für 45 cm entschieden. Danach könnt ihr von einem gut sitzenden Pullover die Ärmelhöhe nehmen. Hier werde ich 22 cm machen. Und dann haben wir auch schon die wichtigsten Eckdaten. Ihr müsst euch das Ganze nun so vorstellen, wir werden jetzt 2 Flächen häkeln. Und zwar den Hauptteil, der bei mir 45 und 60 Breite hat. Im späteren Verlauf dann machen wir ungefähr 5 cm links und rechts weniger und häkeln dann die 22 cm hoch für die Ärmelaussparung. Und das Ganze mal 2. Ihr könnt also so gesehen entweder an euch selbst alles ausmessen oder einfach einen gut sitzenden Pullover dazu nehmen. Ich werde das Ganze mit einem vierfädigen Farbverlaufsbobbel häkeln, hier in der Farbe Schwarz und schätzungsweise so jeansfarben. Und eine Dreiernadel, dazu noch 2 Maschenmarkierer, gerade für Anfänger ganz wichtig. Alle Angaben zur Wolle, Nadelstärke und Verbrauch findet ihr unter dem Video in der Infobox und auch ganz wichtig, da ich immer wieder nachgefragt werde, auch die Verlinkung zum Rechts- und Linkshänder-Video. Und dann würde ich sagen, los geht's. Ich beginne bei diesem Oberteil mit einer Basisreihe aus Stäbchen. Das mache ich deswegen, weil ich dann nachher, wenn ich Lust habe, mir noch ein Bündchen dran zu häkeln, dort leichter anhäkeln kann. Ansonsten habe ich so einen schönen flexiblen Rand. Ihr könnt jetzt mit einer Luftmaschenkette beginnen und dann mit Stäbchen zurückhäkeln auf eure Maße. Dann solltet ihr allerdings nach der Luftmaschenkette einmal durchzählen, wenn ihr eure Maße erreicht habt, und die Maschenanzahl sollte teilbar durch 6 plus 7 sein. Ansonsten werde ich jetzt mit dem Fußschlingenanschlag Stäbchen anschlagen auf meine Maße, auf 60 cm, die Kette danach einmal durchzählen und auch hier sollte die Maschenanzahl teilbar durch 6 plus 7 sein. Für den Fußschlingenanschlag beginne ich mit 3 Luftmaschen. Danach gehe ich vorzugsweise mit einem Umschlag vorher in die erste einzelne Schlaufe zurück. Dann lege ich den Daumen hier unten auf die Maschen, damit ich alle 3 Schlaufen auf gleiche Höhe ziehen kann. Masche erst eine Schlaufe ab, die ist wichtig, da steht das Stäbchen nachher drauf. Und dann, wie man es kennt, durch 2 und durch 2 für ein Stäbchen. Nun hat sich hier unten eine komplette Masche gebildet. Wir machen einen Umschlag und nehmen die komplette Masche auf, also beide Schlaufen. Holen den Faden durch, ziehen wieder alle 3 Schlaufen auf gleiche Höhe, durch eine, auf dem die Masche steht, durch 2 und durch 2 für ein Stäbchen. Umschlag, nächste gebildete Masche, Faden holen, durchziehen, alle 3 Schlaufen wieder auf gleiche Höhe, durch eine, auf dem die Masche steht, durch 2 und durch 2 für ein Stäbchen. Wer das Ganze nochmal etwas langsamer schauen will und halt mit einer helleren Wolle, da gibt es extra ein Video auch bei mir, Fußschlingenanschlag
mit Stäbchen. Umschlag, nächste gebildete Masche. Alle 3 Schlaufen hochziehen auf gleiche Höhe, durch 1, durch 2 und durch 2. Und wie ihr seht, wenn man das einmal drauf hat, geht das rucki zucki und spart sich Hin- und Rückreihe, hat am Ende sogar eine ganz flexible Kette und das Ergebnis bleibt. Bei einer Luftmaschenkette verändert sich oftmals das Ergebnis und daher mache ich grundsätzlich alles nur noch mit dem Fußschlingenanschlag. Also es ist nur vorteilhaft, diesen zu können. So, ich schlage jetzt meine Stäbchen auf 60 cm an und dann sehen wir uns wieder. Nach 103 Maschen habe ich die perfekte Länge für mich erreicht, meine 60 cm. Und dann kommen wir nun zum Muster. Nachdem ihr eine Kette angeschlagen habt für euer Projekt bzw. eure Größe, durchgezählt teilbar durch 6 plus 7, beginnen wir nun mit Reihe 1 und 3 Steigeluftmaschen. Steigeluftmaschen bleiben über Steigeluftmaschen und zählen als erstes Stäbchen. Umschlag und in die nächsten 5 Maschen jeweils ein Stäbchen häkeln. Sodass wir optisch 6 Stäbchen haben. Eine Luftmasche, eine Masche freilassen und in der danach oder ab der danach 5 Stäbchen in die nächsten 5 Maschen. Eine Luftmasche, eine Masche freilassen und ab der zweiten Masche in die nächsten 5 Maschen jeweils ein Stäbchen häkeln. Und so nun jetzt immer die ganze Reihe bis zum Ende. 5 Stäbchen, eine Luftmasche, eine Masche freilassen, 5 Stäbchen, eine Luftmasche, eine Masche freilassen und so weiter und so fort. Und am Ende der Reihe eine Luftmasche, eine Masche freilassen und in die letzten 6 Maschen jeweils ein Stäbchen häkeln, sodass wir optisch Anfang und Ende gleich haben. 5 Stäbchen in die nächsten 5 Maschen. Und das letzte und 6. Stäbchen kommt in die Steigeluftmaschen der Vorreihe in die zweite Masche von unten angezählt. Das war Reihe 1. Kommen wir zur Reihe 2. Reihe 2 beginnt mit 3 Steigeluftmaschen und einem Stäbchen in die gleiche Masche, wo die Steigeluftmaschen rauskommen. Dies soll dann ein halber Fächer darstellen. 2 Luftmaschen und nun in die Mitte der 5 Stäbchen eine feste Masche. 2 Luftmaschen und in das Loch
um die Kette stechen und 3 Stäbchen in die gleiche Einstichstelle häkeln. Zwei Luftmaschen, ins mittlere Stäbchen der 5 eine feste Masche, 2 Luftmaschen und in das größere Loch um die Kette herum 3 Stäbchen in die gleiche Einstichstelle. 2 Luftmaschen, ins mittlere Stäbchen eine feste Masche, 2 Luftmaschen und in das nächste Loch um die Kette herum 3 Stäbchen. Und so die restliche Reihe. 2 Luftmaschen, ins mittlere Stäbchen eine feste Masche, 2 Luftmaschen und um die Kette herum einen Fächer aus 3 Stäbchen. Und am Ende der Reihe 2 Luftmaschen in das letzte Löckchen einen Fächer aus 3 Stäbchen, 2 Luftmaschen, ins mittlere Stäbchen eine feste Masche, 2 Luftmaschen und in die Steigeluftmaschen der Vorreihe in die zweite Masche von unten angezählt 2 Endstäbchen häkeln, so dass wir Anfang und Ende gleich haben. Das war Reihe 2. Reihe 3. Wir beginnen mit 3 Steigeluftmaschen. Steigeluftmaschen bleiben über Steigeluftmaschen in das nächste Stäbchen, ein Stäbchen und ein Stäbchen um die Kette herum, so dass wir optisch 3 Stäbchen haben. Eine Luftmasche und nun ein Stäbchen um die Kette herum vor der nächsten Gruppe, dann jeweils ein Stäbchen über die nächsten 3 Stäbchen und ein Stäbchen nach der Gruppe um die Kette herum. So verschieben wir jetzt diese 5 Stäbchen um einen Teil nach rechts. Eine Luftmasche rüber um die Kette vor der nächsten Gruppe, ein Stäbchen über die nächsten 3 Stäbchen, jeweils ein Stäbchen und ein Stäbchen nach der Gruppe um die Kette herum, so dass wir optisch auch hier 5 Stäbchen haben. Eine Luftmasche, ein Stäbchen um die Kette vor der Gruppe, jeweils ein Stäbchen über jedes Stäbchen und ein Stäbchen nach der Gruppe. Also eine ganz leicht zu merkende Reihe, sodass wir optisch wieder 5 Stäbchen haben. Eine Luftmasche, ein Stäbchen um die Kette vor der Gruppe, jeweils ein Stäbchen über jedes der 3 Stäbchen und eins danach um die Kette. Und so die ganze Reihe.
Und am Ende der Reihe vor der letzten Gruppe ein Stäbchen in die Gruppe, jeweils ein Stäbchen in jeder Masche, ein Stäbchen danach um die Kette herum, eine Luftmasche und am Ende ein Stäbchen um die Kette herum, ein Stäbchen in das einzelne Stäbchen und ein Stäbchen kommt in die zweite Masche von unten angezählt in die Steigeluftmaschen der Vorreihe, sodass wir Anfang und Ende wieder gleich haben. Das war Reihe 3. Kommen wir zur Reihe 4. Wir beginnen mit einer Luftmasche und einer festen Masche direkt in die erste Masche, also über die Steigeluftmaschen der Vorreihe. 2 Luftmaschen und einen Fächer aus 3 Stäbchen um die Luftmaschenkette herum in das Löcksken. Zwei Luftmaschen ins mittlere Stäbchen der Fünfergruppe, eine feste Masche. 2 Luftmaschen und wieder in das größere Loch um die Luftmaschenkette herum 3 Stäbchen. Zwei Luftmaschen ins mittlere Stäbchen der 5 eine feste Masche, 2 Luftmaschen und um die Kette eine Gruppe aus 3 Stäbchen, einen Fächer häkeln. 2 Luftmaschen und ins mittlere Stäbchen der 5 eine feste Masche, 2 Luftmaschen und einen Fächer aus 3 Stäbchen um die Luftmaschenkette. Und so die ganze Reihe, auch eine sehr leicht zu merkende Reihe. 2 Luftmaschen, eine feste Masche in das mittlere Stäbchen der 5, 2 Luftmaschen und ein Fächer aus 3 Stäbchen um die Kette des Löckskens. Und am Ende der Reihe in das letzte Löcksken einen Fächer aus 3 Stäbchen, 2 Luftmaschen und in die Steigeluftmaschen der Vorreihe in der zweiten Masche von unten angezählt eine feste Masche, sodass wir Anfang und Ende wieder gleich haben. Und das war Reihe 4. Kommen wir zur Reihe 5 und zur letzten Reihe, denn das ist die Wiederholung von Reihe 1. Wir beginnen mit 3 Steigeluftmaschen und müssen jetzt wie in Reihe 1 optisch 6 Stäbchen häkeln. Steigeluftmasche bleibt über dieser festen Masche, ein Stäbchen über oder um die Kette herum, jeweils ein Stäbchen in die nächsten 3 Stäbchen und ein Stäbchen nach der Gruppe um die Kette herum. Und dann haben wir unsere optischen 6 Stäbchen wie in Reihe 1. Eine Luftmasche, ein Stäbchen vor der Dreiergruppe, jeweils ein Stäbchen in jedes Stäbchen so haben wir dann auch wieder unsere 5, eine Luftmasche, nächste Gruppe,
ein Stäbchen davor, jeweils ein Stäbchen jedes Stäbchen und ein Stäbchen danach. Also am Anfang haben wir 6 optische Stäbchen und danach immer 5. Leicht zu merken, 1 vor der Gruppe, 1 nach der Gruppe und die 3, so haben wir insgesamt 5. Und immer eine Luftmasche dazwischen. Und so nun die ganze restliche Reihe. Und am Ende vor die letzte Gruppe ein Stäbchen, jeweils ein Stäbchen über jedes der 3 Stäbchen. Ein Stäbchen nach der Gruppe um die Kette herum. Und das letzte Stäbchen kommt in die feste Masche der Vorreihe, sodass wir optisch wieder unsere 6 Stäbchen wie am Anfang haben. Ich werde jetzt erst einmal dieses Muster auf meine 45 cm Höhe häkeln. Das Ganze könnt ihr synchron machen, da Vorder- und Rückteil gleich sind. Also meine Maße waren 60 x 45. Das Ganze werde ich mal 2 häkeln. Und wenn ich soweit bin, sehen wir uns wieder. Nach 45 Reihen sieht das Ganze so aus. Ich finde, dieses Muster auf Fläche sieht einfach nur mega aus. 60 cm Breite, 45 Höhe sind auch in etwa 45 Reihen. Und nun kommen wir zum nächsten Abschnitt. Als nächstes werde ich das Muster nach innen versetzen auf beiden Seiten, denn jetzt kommen die Ärmelaussparungen. Dafür werde ich das Ganze um 5 bis 6 cm nach innen versetzen. Ich schaue einfach mal, wie weit das wäre. Also hier haben wir die erste Gruppe, die zweite Gruppe bei 6 cm wäre so ungefähr vor der dritten Gruppe. Also gehe ich in die Kette vor der dritten Gruppe, denn ich möchte ja hier im Musterverlauf bleiben. Ich habe hier mit einer festen Masche angefangen, das heißt, jetzt würden wieder die 6 Stäbchen am Anfang kommen. Daher kann ich mir das Ganze leicht machen. Beginne in der Kette vor der dritten Gruppe, 1, 2, 3. Mache hier gleich 2 Stäbchen drum, 3 in die Gruppe und 1 dahinter und habe dann somit meine 6 Stäbchen. So, und das gleiche dann auch auf der anderen Seite, 1, 2, 3 und hier wäre das hinter der Gruppe. So, und wir beginnen halt wie gesagt hier um die Kette mit 2 Stäbchen, dann jeweils 1 in die Gruppe selber und 1 dahinter und haben dann unsere 6 Stäbchen, was diese Reihe hier wäre. Diese machen wir dann einmal von links nach rechts, beenden auch hier mit den 6 Stäbchen über der dritten Gruppe von der anderen Seite. Und dann kommt halt unser normaler Musterverlauf. Dann wieder mit 2 Stäbchen, mit 3 Stäbchen und der festen Masche und so weiter und so fort. Und gehen einfach verschmälert gerade hoch. Und da hatte ich euch ja am Anfang gesagt, nehmt von einem gut sitzenden Pullover die Ärmelhöhe. Und ich hatte mich hier für 22 cm entschieden. Das heißt, ich werde jetzt im Musterverlauf nochmal 22 cm gerade hochhäkeln.
Fertig ist nun der Rücken. Nach 21 Reihen habe ich das Ganze beendet und vernäht. Warum nach 21 statt 22? In der 21. Reihe habe ich hier vorteilhafterweise die ganzen Stäbchen, anstatt so viele kleine Ketten. Das könnt ihr aber machen, wie ihr möchtet. Ich finde das halt besser, um es später zu verbinden. Jetzt kann ich mich an dem Rücken orientieren, wie tief der Schlitz vom Vorderteil sein soll. Ich habe mich jetzt hier für 4 Reihen entschieden. Das reicht, damit der Kragen oder aber die Kapuze, je nachdem was ihr für euch häkelt, besser fällt. Ihr müsst es nicht, also ihr könnt auch einfach die Schultern vernähen, euren Halsausschnitt lassen und da dann dran häkeln. Ich finde es allerdings schöner, wenn sich das Ganze nach links und nach rechts wegklappen kann. Und da sind wir auch schon beim Vorderteil. Ich habe bereits die 17 Reihen hochgehäkelt, das Ganze einmal zusammengeklappt und mir die Mitte markiert. Auch hier bin ich vorteilhafterweise in der Reihe mit den ganzen Stäbchen. Als nächstes würden 2 Stäbchen in die erste Masche kommen, 2 Luftmaschen und eine feste Masche in die Mitte der Gruppe. Das Ganze kann ich auch hier jetzt auf die Mitte übertragen, um das Ganze zu splitten. Ich beginne hier mit einer festen Masche in der Mitte, mache 2 Luftmaschen und häkel dann meinen Fächer aus 3 Stäbchen hier in das Löcksken hinein. Das gleiche dann auch in der anderen Richtung. Ich starte wieder von der festen Masche, dann auch in der andere Richtung. Oder aber halt wie hier jetzt von außen und schließe das Ganze hier mit einer Kettmasche. Das könnt ihr machen, wie ihr möchtet. Hauptsache, wir bleiben weiterhin im Musterverlauf. Und so häkel ich jetzt die letzten 4 Reihen. Einmal das separat und einmal das separat. Und so sieht es dann aus, wenn es fertig ist. Einfach nur ein leichter Ansatz. Als nächstes nehme ich mir das Rückenteil hinzu, klappe dies einmal in der Mitte zusammen, markiere mir die Mitte. Und dann nehmt ihr von einem gut sitzenden Pullover oder irgendeinem anderen Oberteil den Halsausschnitt, den ihr gerne haben möchtet. Ich habe mich hier für 25 cm entschieden. Das heißt, ich gehe dann vom mittleren Marker 12,5 nach links und 12,5 nach rechts und markiere mir die Stellen. Bei mir ist es im Grunde die dritte Gruppe genau in der Mitte. Dritte Gruppe genau in der Mitte und das kann ich dann auch aufs Vorderteil übertragen. Danach lege ich beide Teile aufeinander. Den mittleren Marker hier können wir rausnehmen. Und werde als nächstes die Schulterpartien einmal vernähen. Von außen bis zum Marker und von außen bis zum Marker. Und wenn wir das haben, vernähen wir noch einmal von unten bis zu dieser Spitze hier. Sowohl links als auch rechts die Seiten und dann ist unser Grundgerüst auch schon fertig. Und wie ich das Ganze vernähe, das zeige ich euch jetzt an den Schultern. Zum Vernähen nehme ich mir den Faden doppelt und mache mir unten einen Knoten hinein. Dann lege ich mir erstmal die Kante auf die Kante, nehme beide Teile, ziehe den Faden komplett durch und einmal unten durch die Mitte. So habe ich den Faden fixiert. Und nun gehe ich jetzt immer am hinteren Häkelstück und am vorderen Häkelstück, am hinteren Häkelstück, am vorderen Häkelstück. Und zwar immer circa einen halben Zentimeter. Ich beginne am hinteren Häkelstück, gehe einen halben Zentimeter durch die Maschen hindurch, lege den Faden über, das müsst ihr später nicht mehr. Hauptsache ihr stecht immer in Höhe des Fadens ein. Dann gehe ich in Höhe des Fadens einen halben Zentimeter am vorderen Häkelstück, lege den Faden wieder über und am hinteren Häkelstück einen halben Zentimeter und so immer im Wechsel, bis die Schulter komplett vernäht ist. Das gleiche mache ich auch auf der anderen Seite und an der Seite und dann habe ich eine schöne flache Naht. Und von der anderen Seite sieht man sie überhaupt nicht. Und am Ende, da ich letztes Mal gefragt wurde, wie ich das Ganze schließe, ohne dass es wieder aufgeht, weil ich den Faden so knapp
schneiden würde, zeige ich das Ganze nochmal langsam. Ich gehe am Ende durch beide Maschen nochmal durch. Also ruhig, dass der Faden über die Masche drüber liegt. Danach gehe ich mit der Nadel ein Stück durch die Maschen hindurch und wickel danach den Faden zweimal um die Nadel direkt unten. Halte dann das Ganze mit dem Daumen fest und ziehe den Faden komplett durch. Danach, wie ihr es kennt, einmal hin und einmal zurück. Und dann kann ich den Faden auch ganz knapp abschneiden. Da löst sich dann überhaupt nichts mehr. Und dann haben wir eine schöne flache Naht. Und so sieht dann der Rohzustand aus. Schultern vernäht, Seiten vernäht. Und dann kommen wir nun zum Kragen. Nun habe ich noch diese zwei kleinen Reste übrig und diese werde ich dann in den Kragen verarbeiten. Ich bleibe auf meiner Nadelstärke. Dazu nehme ich allerdings nochmal 4 Maschenmarkierer, gerade für Anfänger ganz wichtig, denn wir müssen hier mit Zunahmen arbeiten. Zum einen setze ich mir die Zunahmen, die nach hinten und nach vorne gehen, in die Naht der Schulter. Dort kommt auf jeden Fall eine rein, sowohl links als auch rechts. Und die nächsten beiden kommen vorne in die Spitze. Einmal und zweimal. So, ich beginne vorne an einer der Seiten in der Spitze und werde hier einfach nur mit Stäbchen häkeln und in den nächsten Reihen mit Reliefstäbchen. Das führt dazu, dass der Kragen etwas schwerer ist und dadurch auch besser fällt. Ich beginne mit einem Stäbchen. Und nochmal 2 zusätzliche in der gleichen Masche hinein. Anfänger sollten sich jetzt nun den Maschenmarkierer dort setzen, wo später dann die nächsten beiden Zunahmen reinkommen. Also ins erste Stäbchen. Danach häkel ich in jede Masche ein Stäbchen bis zur Schulternaht. Bei der Luftmasche mache ich es mir einfach, da häkel ich einfach drum herum. Danach die Stäbchen, wie sie kommen. Und wieder bei der Luftmasche einfach drum herum. Ihr könnt auch einstechen, wenn ihr wollt, aber die Arbeit, die kann man sich eigentlich sparen, weil da sieht man nachher keinen großen Unterschied. Denn das wird sich durch die Reliefstäbchen etwas zusammenziehen und dann sieht man überhaupt nichts mehr davon. So, nun einmal bis zur Schulternaht. So, an der Schulternaht angekommen, schaue ich, dass ich mir irgendwie die Maschen, zumindest 2 Schlaufen, so auf die Nadel nehme, dass ich mir natürlich nicht jetzt die Naht versaubeutel. Aber auch kein großes Loch sich bildet. Und häkel 3 Stäbchen in die gleiche Einstichstelle. Und setze mir dann
meinen Marker, wo ist er? Da, in das mittlere Stäbchen hinein. Ein Stäbchen ist die Zunahme für vorne und ein Stäbchen ist die für hinten und eins bleibt in der Mitte. Danach wieder die Maschen, wie sie kommen, in jedes Stäbchen ein Stäbchen und um die Luftmasche herum einfach das Stäbchen drumherum häkeln. Das Ganze jetzt rüber bis auf die andere Seite zur nächsten Naht. Bei dem nächsten Marker angekommen, schaue ich auch hier, dass ich mir jetzt die Naht nicht kaputt mache oder auseinanderziehe. Ihr könnt dann einfach so da durchgehen, nehmt quasi eine Schlaufe von der einen Seite und eine Schlaufe von der anderen Seite und holt euch so die Masche und häkelt dann in diese eine Masche eure 3 Stäbchen. In das mittlere Stäbchen den Marker setzen. Dann geht es weiter. Und am Ende der Reihe behäkle ich auch noch mal die letzten 3 Stäbchen, wobei ich ins letzte dritte drei Stäbchen in das letzte Stäbchen häkel. 1, 2 und 3. Danach wieder 3 steige Luftmaschen, wenden und wieder 3 Stäbchen in das erste Stäbchen. Marker in das erste Stäbchen setzen. Und nun häkeln wir in Reliefstäbchen weiter. Ich gehe um das erste, beziehungsweise wir haben die Zunahme in den Steigeluftmaschen der Vorreihe gehäkelt und gehen in das zweite Stäbchen von hinten drumherum, ziehen es damit nach hinten und häkeln dann ein Reliefstäbchen ab. Dann nehmen wir uns das danach, ziehen das nach vorne und häkeln ein Reliefstäbchen ab. So. Also das nächste wieder nach hinten, von hinten um das Stäbchen herum und abhäkeln. Umschlag, nächstes Stäbchen nach vorne, von vorne um das Stäbchen herum und abhäkeln. Das nächste von hinten herum abhäkeln und das nächste wieder vorne herum. Und so häkeln wir nun die Reliefstäbchen immer eins nach vorne und eins nach hinten. In der nächsten Reihe häkeln wir die Reliefstäbchen dann so, wie sie kommen. Die vorderen nach vorne, die hinteren nach hinten. Nun erstmal bis zum Marker, immer schön im Wechsel. Und bei dem Marker angekommen. Häkle ich das vor dem Marker noch nach hinten. Also es kommt jetzt darauf an, wie ihr ausgekommen seid. Dann das Stäbchen mit dem Marker wird wieder verdoppelt, indem wir in die Masche mit dem Marker 3 Stäbchen hinein häkeln. Danach den Marker wieder ins mittlere Stäbchen setzen. Und dann könnt ihr euch aussuchen. Ich hatte dies nach hinten gehäkelt, dann würde dies nach vorne
Das wird übersprungen, das kommt nach hinten, dann wäre das nach vorne. Also häkle ich das nach vorne. Also vor der Zunahme hatte ich das Reliefstäbchen nach hinten, das nächste wäre nach vorne, neutral nach hinten und nach vorne. Und so immer im Wechsel. Also ihr häkelt die Reliefstäbchen einfach so in der nächsten Reihe, wie sie kommen. Ansonsten verändert sich auch bei den Zunahmen nichts. Am Anfang und am Ende kommen 3 Stäbchen in die erste und in die letzte Masche. Und bei den Schulterzunahmen kommt immer in das mittlere Stäbchen 3 neue Stäbchen. In der nächsten Reihe da drauf häkelt ihr das davor und das danach immer so im Wechsel, wie sie kommen, damit ihr schön im Rhythmus von euren Reliefstäbchen bleibt. Mehr ist das auch nicht. So, das Ganze wird jetzt eine lange Zeit dauern und dann sehen wir uns zum Endergebnis. Nachdem mein Kragen für mich lang genug ist, das Ganze auf den Schulterspitzen beendet, häkle ich noch einen Abschlussrand aus verdrehten Maschen. Diesen werde ich auch an den Ärmelaussparungen und unten am Bund häkeln, damit das Ganze schön abgeschlossen aussieht und auch nicht so stark auslatscht. Am Kragen werde ich das Ganze einmal ringsherum häkeln. Dazu eine Luftmasche. Ich gehe seitlich um das Stäbchen herum. Hier habe ich ja leider keine Maschenvorgabe. Ziehe die Schlaufen etwas höher, damit ich die Nadel nach hinten verdrehen und das Ganze locker abmaschen kann. Nächstes Stäbchen. Einfach um das Stäbchen herum, beide Schlaufen auf gleiche Höhe ziehen, Nadel nach hinten verdrehen und locker abmaschen. Nächstes Stäbchen. Beide Schlaufen nach oben ziehen, Nadel nach hinten verdrehen und abmaschen. Und so immer im gleichen Abstand, dort wo wir keine Maschenvorgabe haben, den verdrehten Rand häkeln. Das Ganze einmal komplett herum, dann auch an den Ärmelaussparungen komplett herum und unten am Bund komplett herum. Und dann habt ihr so einen schönen Abschlussrand, der auch nicht so schnell ausfranst. Und wenn ich soweit bin, dann sehen wir uns noch zum Endergebnis. Bis gleich. Und fertig ist der Rand. Ob ihr den Kragen nun als Stehkragen tragt oder komplett flach über die Schultern gelegt oder sogar hochgerafft, wenn es einmal windig ist, das bleibt euch überlassen. Ich hoffe, euch hat die Anleitung gefallen und ihr seid gut mitgekommen. Vergesst nicht, eure Bewertung dazulassen, wie immer ganz, ganz wichtig. Kanal abonnieren ist kostenlos, Glöckchen drücken und kein Video mehr verpassen. Und ansonsten hoffe ich, dass wir uns zum nächsten Mal hören. Bis dahin, ciao, ciao.